Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Forza 4 mit dem Hoonigan im Winter. Und der Manu ist natürlich auch dabei. Hallo, ich bin's, der Hoonigan. Bist du auch so ein Hoonigan? Bei mir steht Gulf drauf, das ist falsch, das heißt eigentlich Golf. Ah. Du haben Hoonigan Escort. Escort am Abort. Und du ein WRXT, wie irgendwas RXWP. Genau. Steht für well played. Na, kann nicht sein. Jo. Jo. Hab ich nicht grad vor 2 Minuten schon erzählt? Das kann nicht sein. So. Diesmal fährst du aber wirklich, gell? Ja, du auch. Ah ja. La Bomba. La Granata. La Granata. Aber mit Vorsicht zu genießen. Oh, Muckel, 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 Muckel. Ah, Muckel wieder einfangen. Hallo! Ja! So. Ah, ich hab ihn gekriegt. Nein, ich hab ihn, voran, voran, ich hab ihn nicht gekriegt. Ach so. Oh, leck! Da war ein Stein. Da waren mehrere Steine. Oh, leck. Oh, leck nicht zu Hause. Oh, leck Urlaub. Oh, leck hat Urlaub. Mit allem, allem ist nicht da, allem hat Urlaub. Oh, leck, ich fahr grad wie, weiß ich nicht. Ah, John Cena. Ein junger Gott. Okay, jetzt nimmer. Und einschebern, einschebern, einschebern. Jawohl. Was? Na, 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 na. Was? Na, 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 na. Ich hab ihn nicht verpasst. Lügenpresse. Lügenpresse! Als ob, ich hab doch den. Boah Gott, ein Steiner. Ich hab doch den Checkpoint nicht verpasst. Willst du mich flicken? Oh, leck. Oh je. Wow, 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 wow. Oh. Alter, du musst für das retten, ich bin so weit weg von Abschlag. Ja, ja. Glaubst du gar nicht, wie viel Abstand, was ich hab. Ungefähr so viel, wie du auf deinen letzten hast, so viel hab ich noch auf deinen zweiten. Okay. Ja. Ja, also viel. Ah, obwohl, ich komm noch mit dran, meine ich. Ich hab echt Hoonigan geschichen. Ja. Vor allem im Winter. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, der Tuner hat richtig gute Arbeit gemacht. Ich find da aber, die neuen Hoonigans sind auch viel stabiler wie die alten da, wie zum Beispiel der, wo ich fahr. Es ist eine Tuningssache. Holla! Die alten kommen mir mol so überdreht vor, wenn die auf 900 sind. Weiß auch nicht, warum. Ein Hoonigan ist normal fürs Driften gemacht. Ja. Genau. Ah, nochmal voll konzentrieren jetzt da. Na komm. Ah, schad. Zwei hab ich noch gemacht. Nur Neunter. Nur Neunter. Manuel-Sprache, scheiße, bist du schlecht. Na, so war's jetzt gar nicht gemeint. Ja, spar das für deine Kinder oder so. Hallo. Weil dann musst du jetzt da tragen, nicht meine Kinder irgendwann einmal in ein paar Jahren. Ja, ich weiß schon. Mir brennt's einfach alles ab. Ich muss für alles herhalten. Alle, hey, was saufst denn du schon wieder? Spaß. Ich? Nein, ich hab noch einen Bierdeckel weggeworfen. Darf ich Schleichwerbung machen? Nicht, gell? Warum? Ich hab einen Bierdeckel von einer ländlichen Brauerei von uns. Und du hast doch keinen Nutzen davon, oder? Müsst ich mal anfragen, gell? Das war auch alles. Hey, yo, wir haben 11 Abonnenten auf YouTube. Alle! Darf ich Werbung für ein Bier machen? Freilich. Kriegen wir einen Kasten umsonst? Nein. Computer sagt nein. Computer sagt nein. Diese Nutzenrechnung ist nicht ausgewogen. Okay. Ja, aber wenn wir selber so viel saufen, dass es sich wieder rentiert? Ah, wenn wir einen Kasten zahlen und das Pfand kriegen wir geschenkt. Boah, die Steine, die haben mich jetzt so gerettet. Gerettet, tet, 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 gerettet, tet, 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 tet. Gerettet, tet, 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 tet. Oh, leck. So en fetter Schneesturm, da sieht man ja gar nichts. Ich muss noch en Schwung hiekriegen von Porsche auf Hoonigan. Das is noch e bissel ungewohnt. Geht eigentlich bei mir grad. Porschigan heißt das Ding dann. Also bei mir is voll in Ordnung. Geh weiter! Checkpoint verpasst. Ich weiß gar net, wo du bist. Ja, vorbeidrift bin ich anscheinend, sagt der Computer. Er mag mich halt net. Ich glaub aa. Der hat halt was gegen die. So, aber dafür bin ich. Huhu. Was? Jetzt nimm doch dei... Ja, bitte. Nimm dei verkackte Checkpoint-Fahne und verpiss dich einfach im Donnersee. Ohne Scheiß. Was is denn los? Checkpoints erwisch ich net, laut Computerberechnung. Laut Computerberechnung. Ja, mehr is so eigentlich net, das Ganze. Ja, im Endeffekt schon. Oh. Oh, weng umdriften und da jetzt. Oh, bissel mehr umdriften und da geht's. Passt. So, da is wieder Straße, das kommt dir zugute. Hoffe ich. Was für Straße? Hä? Was für Straße? Was? Ah, die Straße. Ach so, bist du erst auf der Straße, bist du im Ziel? Ja. Oh la la. Ja. Verzeih e weng, wie läuft's denn bei dir? Au, au. Au, au, au. Mit deinem Hoonigan verfolgt's mich irgendwie irgendwas, weiß net. Ich habe ein Monster geschaffen. Platz 8. Na ja, schau her. Kann leben damit. Das is schon mal gut, für das, dass du schon wieder zwei Checkpoints verpasst hast. Weil ich die zwei Checkpoints net verpassen, war ich entweder Zweiter oder Erster. Nein, Erster net, dafür fährst du jetzt gut mit Hoonigan. Das hat mit dem Hoonigan nix zum tun, das is Dirt. Dirt liegt mir einfach. Is jetzt net so, als hätt ich Drift-Erfahrung. Nein, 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 nein. Nein, nein! Ich drift doch net, besonders net. So was tut man. An der Piep, in der Piep. Oh, da ist schon wieder ein Knock Knock. Ja, die Strecke. Ach so, ist ein bisschen eigentlich. Der Dweven Pirate, glaub ich. Okay. Ja, genau. Für mich, ja. Abfahrt. Und wenn die drei Lichter ausgehen, heißt es Abfahrt. Los geht's. Aua, oh, leck, du. Oh Gott. Kleine miese Drecksgurken. Er is voll im Getümmel. Im Gemümmel, ja, da war ich grad. Im Gemümmel? Ich kann sagen, Scheiß net, aber. Scheiß net, aber selten. Scheiß net, aber selten. Einmalige Handarbeit. Alle. Guter Pfusch will auch gelernt sein. Jetzt hab ich ja in der letzten Folge erst beigebracht, dass man net pfuscht, sondern gleich gescheit macht. Oh nein, oh nein, oh. Oh. Ein guter Pfusch ist auch keine schlechte Arbeit, hat er jetzt einmal gesagt zu mir. Den hab ich noch gekriegt? Geil. Ja, schau hin. Er bleibt vor dem Pech des, oh. Oh ja, Mülltonnen jetzt angefahren. Er bleibt von dem Pech des Checkpoints-Verpassens verschont. Ja. Ja, was sagt er immer? Auf alle Fälle is, mein Bruder hat einmal zu mir gesagt, ein guter Pfusch is auch keine schlechte Arbeit. Ja, eh. Mei. So is es an sich. Anscheinend sagt man das auf dem Bau so. Wenn's funktioniert, is kein Pfusch net. Heißt es. Alle? Es kommt dabei drauf zusammen. Funktioniert der Pfusch kurzfristig oder langfristig? Ja, das is jetzt. Oh na. Also so wie's du fahrst, hast du's net anders verdient. Ich versuch Kurven so eng wie möglich zu nehmen, das is ein Fehler. Das tut man beim Dirt net wirklich. Also schon auch irgendwo, aber mit Gefühl. Du musst jeden Zentimeter der Strecke nutzen. Jeden Zentimeter der Strecke. Guckst du auf die Seitenstraße? Jede Zentimeter von dieser Strecke musst du fressen. Da muss er dir brennen in deine Hirn. Das Problem is, die ersten drei, die fahren aber relativ gut. Und ich weiß net, ob ich an denen drankomm. Weißt du, was das gut is? Da gehör ich dazu. Ja, das schon. Winter is einfach mei Welt. Na komm. Ich mag einfach das, wenn's so rutscht um Kurven um, das is einfach für mich ein Traum. Ah, Traum. Wenn's so flutschelt. Alle. Mit dem Gas kannst du um Kurven um helfen, Handbrems hilft immer. Das is einfach schön. Aber der zweite, der is so knapp an dir dran. Oh, leck. Der zweite is so knapp an dir dran. Ja, an dir. Ach so, an mir. Ja, jetzt verstanden, an dir. Ja. Na, an dir is der zweite so knapp dran, da komm ich nimmer hin. Verdammt, jetzt wollt ich den auch aufhalten. Hol's dir, Tiger. La Bomba! Hat er funktioniert? Für mich schon. Für die net. Ah, na, schad. Ah, eine Runde noch, dann hätt ich ihn gehabt. Tja. Ja, die letzte Runde war echt clean. Die bin ich echt schön gefahren. Three in a row. Echt schön. Ich hab alle drei Events gewonnen. Hab ich vorher auch net auch three in a row gehabt? Ja, das weiß ich net. Ja, ich auch nimmer. Ja, das is dein Problem. Wo bist du denn schon wieder? Bist du schon wieder weggegangen? Wo weggegangen? Das hat sich grad so von der Ferne angehört. Ach so, ich hab mich zurückgelehnt. Na schon, das is voll mit Stimm. Kinder, das hätt ich gern auf Kamera, bitte. Kriegst du nicht. Schade. Wir sind fertig. Ich krieg noch einen Hoonigan Focus. Ich hab net schon zwei. Ja, aber sicher einen hab ich noch net. Ich wünsch enk eine wunderschöne Restwoche, restlichen, boah, Freitag, gell? Es is restlichen Freitag. Scheiß Wochenend. Wir sehen uns am Sonntag. Habt's euch lieb. Lasst ein Like da und ansonsten sehen wir uns zu der nächsten Folge wieder von Forza 4 im Winter am Sonntag. Arrivederci und ciao. Mache du Kuka, mache du Kuka, mache du Kuka in meine Wheelspin. Ah, super. Eine knallige Jacke. Und damit Tschüssikowski. Oh, die knall ich gern, du.